Musik In diesem Tutorial lernen Sie Mundmotorikübungen, die sich auf die Bewegung der Zunge fokussieren. Diese Übungen helfen Kindern dabei, den Mund gezielt zu bewegen, die Muskeln zu stärken und damit die Grundlage für das richtige Sprechen zu legen. Zunge nach links, Zunge nach rechts. Zunge in die linke Wange drücken, Zunge in die rechte Wange drücken. Zunge in die linke Wange drücken, Zunge in die rechte Wange drücken. Zunge wischt über die Zahnreihe oben hin und her. Zunge wischt über die Zahnreihe unten hin und her. Hin und her. Zunge zur Oberlippe, Zunge zur Unterlippe. Zunge zur Oberlippe, Zunge zur Unterlippe. Zunge hinter die Zähne nach oben strecken, Zunge am Gaumen anlehnen. Zunge hinter die Zähne nach oben strecken, Zunge am Gaumen anlehnen. Zunge nach oben zum Gaumen, Zunge nach unten hinter die Zähne. Zunge schmal machen, Zunge breit machen. Zunge schmal machen, Zunge breit machen. Zunge gerade nach vorne strecken, Zunge gerade zurückziehen. Zunge gerade nach vorne strecken, Zunge gerade zurückziehen. Zunge gerade nach vorne strecken, Zunge gerade zurückziehen. Mit der Zunge schnalzen, Zunge am Gaumen ansaugen. Mit angesaugter Zunge Kiefer schließen, Zunge am Gaumen ansaugen. Und am Ende die Zunge raus strecken. Zunge ist aufregend! Zunge? Jetzt kommt !